Wie viele Kings haben wir? Sechzehn? Tra! Und noch Deja Vu. I've been in this place before... Ah, mein fucking Gott! Fünf Gold in the Kings. Ey, yo, na? There we go. Nicer Flush. Dann können wir noch einen 2-Pair spielen, und dann sollte es fassen, ne? Nein! Ballot! Ich hab noch keine dazugehört, deswegen ist egal. Hier, Diamonds. Will ich Karten enhance'n? Ist es mehr wert? Nein, ich will Interest haben. Ich will mehr Geld! Und das ist beinahe ein Full House, nice. Und kriegen natürlich nichts damit, heißt, wir machen aber mal den hier. Okay, cool. Wir machen sogar den hier, weil das bringt mir nicht wirklich was. Ich hab meine ganzen 10 jetzt rausgehauen. Heißt, es wäre besser, wenn ich einfach Du-Pair spiele. Genauso. Und die 7 kann sich auch mal verpieseln. Nice, cool. Hallo. Ich glaub, ich nehm das hier. Das ist ziemlich gut. Und dann... Eigentlich nix mehr, ne? Eigentlich mal fett. All Hard Cards hier. Och, danke. Okay, einmal die richtige Entscheidung getroffen. Ja, fickt euch Hard Cards. Fickt euch. Wer braucht euch schon? Ich versuche auf einen Flush zu gehen. Auf einen Diamond Flush. Das ist beinahe ein Diamond Flush. Aber nur beinahe. Yes. Wichtig. Aber es sind auch 3 Kings, aber... Das wird lustig. Ah, wird sehr lustig. Ich glaub, der ist gewonnen. Oh yeah. Der wurde leicht zerstört, der Junge. Huh. Cash out. Gen. Nice. If Poker End is a Straight Flush, create a random Spectral Cards. Jo, als ob ich ein Straight Flush so oft hinkrieg. Ist es mir das wert? Das ist die Frage. Guck mal, ich kann nicht so up-leveln. Das ist die Kombo schlechthin. Not discovered. Minus one end. Minus one end per round. Das ist hart. Das ist... Das tut weh. Aber das ist, glaub ich, auch ziemlich gut. Vielleicht investieren wir hier mal. Also erstmal in den Jungen hier. Und dann in Neptunus. Bye. Wir später dann. Und wir behalten unser Geld. Würde ich sagen. Ist wichtiger. Create up to two common Jokers. Must have room. Ah, das Joker? Jo. Earn two per Discard, if no Discards are used by the end. Und... Was war das andere? Ah, er hier. Plaster and the Flush. I guess. I guess. The worst. Not the worst. Ich bin ein Big Plant. Jo, King, Queen, Jade. Nein. Oh. Das ist ein Flush. Da sag ich eigentlich nein zu. So. Und dann können wir sogar auf dem... Ne. Das ist straight. Und ich könnte auf dem Flush raufbauen. Ah. Jetzt ordne. Play and. Let's go. Nice. Fettkohle generiert. Die Business Card. Und das ist ein... Nicer, nicer Flush. Play and. Wichtig. Nice. Mal 34, Alter. Geht absolut zerfickt den Jungen. Ah, hab keine Ahnung. Anyways. Wir kaufen uns einfach. Let's go. Fuck it. We ball. Jetzt sind wir wieder auf End 1. Heißt, wir haben mehr Zeit, bessere Karten zu holen. Und mehr Karten zu holen. Und mehr Geld zu machen. Ist geil. Base Chips in Mulder. Heft. Uh. 600 nur. Wir benutzen mal ganz kurz das hier. Ah, wir benutzen mal ganz kurz das hier. Wir kriegen mal Fettkarten. Nice. Dann spielen wir noch Two Pair. Setzen Uranus ein. Hä? Funny. Und das kann noch die da mit. There we go. So. Es gibt auch nicht Fettkohle. Auch noch. Nice. Hat kurz gedauert. Aber war machbar. Nice. Sehr schön. Mal 14. Hammer. Wichtig. King, King, Queen, Queen, Jane. Das ist fast ein Royal Flush. Das kommt nah an den Royal Flush ran. Wir sind dumm. Wir sind richtig stupid. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Wo ist meine 10? Ich brauch nur noch 10. Danke. Also die 10. Aber halt in. Ne? Herzformat. Bitte. Gib mir wenigstens Herz am Ende. Oh fucking hell. Ähm. Na ja. Gut. Äh. Der Flush da könnte ein bisschen wenig werden, ne? Scheiße. Preisendreck. Ich hab's geschafft. Um 8. Yes. Hell yeah. Ich wusste, dass das funktioniert. Haha. Vampire, du bist ass. Holy shit. Und Seance, du bist ass. Holy shit. Und Seance, du bist ass. Ride the bus. One mode per consecutive hand plate without a scoring face guard. Ist das auch ass? Ja, holy. Tschüss, Digi. Ich re-bole einmal, okay? Fuck it, we ball. Wird schon hoffentlich. King James. Ne, aber wir gehen auf einfach nur auf einen normalen Flush, hoffentlich. Das ist der Plan hier, ne? Hier. Öh. Welchen hat's? Mit zwei? Oh ja. Oh ja, das krieg ich. Lay and let go. Und zwei Aether und ein King ist schon nicht schlecht. Guck mal, könnte man sogar Two-Pair spielen rein theoretisch. Aber ich hätte gern Full House lieber. Full House wäre schon ziemlich wichtig. Das ist kein Full House. Full House wäre schon ziemlich wichtig. Das ist kein Full House. Fuck. Bin Two-Pair, okay? Nice. Oh. For the kind. Das hört sich echt witzig an. Das hört sich super witzig an. Nice. Ballert. Unfett Kohle gemacht. Wichtig. 45. J-J-Joker. Nice. Zwei Muld per Re-Wall in the Shop. Currently zero. Ähm. Ja, weißt du was? Kannst du dich nicht schlecht an? All Club Cards are debuffed. Öh. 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 Unangenehm. Sehr unangenehm. Green Jay. Zehn. Mir fährt ne neun. Uli, mir fährt ne neun. Guard. There we go. Neun fucking acquired. Straight. Von 1300. Und das tut weh. Das tut weh. Das tut schon hart weh. Holy fuck. Mir das gart'n die Kacke mal. Und dann kriegen wir. Äh. Öh. Voucher. Ich glaub ich nehm den Voucher. Der ist nice. Und das hat's mir direkt restockt, Alter. Hä? Aber. Wir nehmen Fuhr mit. Für später. Und. Multiple. Terror Card. Use this. Äh. Wir gehen weiter. Vero's Boss Blind. All Spade Cards are debuffed. Das ist in Ordnung. Damit kann ich leben. Deswegen spielen wir dich lieber. Und dann haben wir. Kontermaßen nicht so viel auf der Hand, ey. Heiter nein. Wir können aber den hier machen. Und dann behalte ich das. Und dann krieg ich ne Planetenkarte. Wär definitiv, ne? Gratis Planetenkarte. Yo. Coole Hosen, Alter. Gains two motive. Blade Hand contains a two pair. Ha. I get that. It's funny. Dann spielen wir. Äh. Kaufen wir das Arcane Pack. Kriegen da. Doubles your money. Max of 20. Das hört sich fucking funny as shit an. Und weißt du was da noch lustiger ist. The Fool Cards. Ja. Erstmal 40. Cooler gemacht. There we go. 75. Heißt. Wir können rein cashen. Nice. Bin straight. Lauf mal. Schönes Level up. Mega Standard Pack. Nice. Aus. Oh. Äh. Diamond Karte mit Gold. Über den Zehen. Huh. Schwierig. Ich glaub ich nehm die beiden. Die sind eigentlich die schlechteste. Select und select. There we go. Wheel of Fortune. Meine Lieblingskarte. One in four chance to add foil holographic or polychrome addition to a random joker. Das fucking funny as shit alter. Und das nehm wir. Das ist ne coole Karte. Und die können wir sellen wieder. Und das. Wait a second. Dich hab ich gerade erst verkauft. Du kleiner Schlawiner du. Buy and use. Nope. Schade. Äh. One multiple tarot card. Use this run. Ja dich nehm wir definitiv. Brody. Du bist es. Nice. Das ist ein 2 pair ne. 2 pair mit Mars. Level 3. Kann man schon spielen ne. Vor allem mit ne. Ne. Cool. Verstehen wir uns ja. 8 7 6 5 4. Ne. Okay. Schade. Hätte ja funktionieren können ne. 8 9 7 6. There we go. Straight. Play and. Nice. Wichtig. Und. Earth bekommen. Nice. 10 Kohle. Use. Wichtig. Nicht vergessen. Plus 1 Discards. Oder. Plate Cards with Diamond Suit Gifts. Das dritte mal hast du auftauchst Brody alter. Ne. Ich. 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 Ich pay mal in die Packs rein. Ja. Polychrom. Ne polychrome 4 alter. Oder stone card. Mit. Triggers again. Das sind 100 Chips alter. Mal 1,5 Multi oder. Das kann ich besser. Ne. Du scorst so oder so. Deswegen bist du eigentlich ziemlich gut. Oh. Spade Cards are debuffed. Kann ich mit leben. Damit kann ich wirklich leben. Vor allem. Weil ich einfach mit nem Flush starte. Playhand. Danke. Sehr großzügig. Ah. Nice. Eine Runde. Er ist halb tot. I don't know. Queen Jane. Nein. Äh. Muss die mal 8. Da ist die 8. Straight. Oder? Ja. Ja. Playhand. Let's go. Das sind zwar 2 Karten debuffed. Aber I don't fucking care. Joker unlocked. Nice. Ball out. Cash out. Played. Face Cards give 4 mult when scored. Aha. Das ist glitchy. Er ist hier. Und dann creates up to 2 random Karo Cards. Hau raus Brody. Devil. A Judgement. Ey Brody. Ich muss mal die 6. Spielen ne. Es ist wirklich an der Zeit. Aber Uja ist fucking insane. Ich nehm Uja. Fuck it. Wir nehm Uja. Oh. So fucking gut. Base Cards. Haha. Ha. Ha. Das hat sich doch gut an. Du bist ein guter. Smiley Face. Holy Schüch. Digi. Da kann ich nicht Nein zu sagen. Und dazu kann ich eigentlich auch nicht Nein sagen. Komm. Wir skippen beides. Und machen direkt Boss. Play only one hand. Ich brauche ja alles. Oh mein Gott König. Into a Gold Card. Ja. Können wir machen. Wir können 5 of a kind machen. Ähm. Ne. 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 Wir müssen ja gamblen. Wir müssen Könige ziehen. Deswegen discouren wir alles. Here we go. Okay. Cool. Guard. Okay. Äh. Sind noch keine 5 leider. Oh keine 5. Komm schon. Schade. Create a random joker. Ja gut. Dann. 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 Das sind keine 6000 oder? Es zählt alles. Heißt. Ich. Du dich. Dich. Usen. There we go. Gold. For of a kind. Please let it happen. These. Layers. 10 Cent. Oh mein fucking god. Könnt was werden. Könnt was werden. Könnt was werden. Könnt was werden. Yeah. Nice. 6100. Und 10 Münzen bekommen. Wichtig. Und das ist bloß 1 Hand Size. Das ist ein Pay. Ist ein Buy meine ich. 6 Cent. Fuck you. Alter. Das da. Das ist nice. Ha. Oder even Steven. Weißt du was? Even Steven. Du wirst gesellt. Und dann Judgment. Ah hier. Rahmen. 2 Multiplier. Losers Multiplier per card. Discarded. Das ist. Okay für jetzt. Doubles my money. Ja gerne. Danke. 51. Ballert. Wheel of Fortune. Well well well. Buy and use that shit. Schade. Nope. Er ist schon wieder da. Alter. Und diesmal ist er voll. Lucky Card. Ich hätte gerne Lucky King. Wie wärs denn damit? Und zwar. Zweimal. Play and. Äh. Äh. Ich hab eine Karte gespielt. Wichtig. Äh. Us. King. Queen. Jade. Let's go. Nice. 11.000 Easy peasy. Würde ich mal sagen. ne. Oh. Oh. Midas. Oh. Mein Gott. Midas. Joker. Whatever. Der ist ziemlich cool. Weil. Das brauchen wir für ein Achievement. 100 pro. Eis. Ich werde irgendwas rausmachen. Ich werde Splash of Water rausmachen. Und. Die mitnehmen. Weil. Da krieg ich so viele Goldkarten. Das ist unnormal. Hätte ich noch nicht kaufen sollen. Ne. Doch. Eigentlich schon. Hier. Mega Standard Pack. Let's go. König und ein König. Ja. Klaro. Nehmen wir. Zu unserer Kollektion von unseren. Ähm. Wie viele Kings haben wir? 16? What the fuck. Albes Deck voller Kings. Hello. Na. Erste Karte. Die ich ne. Nicht vergessen. DNA ist fucking insane. Oh ja. War gut. War gut. Kann man machen. Äh. King. Queen. J. As. Na. Hä. Müssen wir schon werden. Straight. Alter. Was ist denn das denn? Deja vu. I've been in this place before I am the street. Da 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 da. Okay. Cool. Full aus ist Level 5. Oh ja. Safe reicht das. 100%ig reicht das. Oh ho ho. Lichert reicht das. Oh mein Gott. 100. Uh. Ja. Doppelte. Fast. Joker unlocked. Wichtig. Cashout. Acht. Nice. Hängt man. Kann ich eigentlich. Also was. Da können wir einfach. Den hier machen. Ich kann es leider nicht usen jetzt. Aber wir werden es machen. Und einfach noch. Andere Karten raus machen. Dass es einfach nur Kinge sind. Die im scheiß Deck sind. Irgendwie so die Zweien raushauen. Braucht keiner. Jumbo Celestial Pack. Äh. Nö. Wie nennt man hier den. Spectral Pack. Creates random rare Joker. Sets money to zero. Nein. Add a foil holographic or polychrome effect to one selected card in your hand. Das ist besser als das da glaube ich. Use. Nice. Wichtig. Und dann machen wir. Next round würde ich sagen. Next round. Let's go. Cards drawn face down after each hand played. Uff. Und das Vollhaus wird halt echt fett. Hoffentlich. Day hand. Joker unlocked. Nice. Nice. Haha. Easy. Easy. Ich wurde nicht mal affected von der Ability. Holy shit. Ja ich war schon sick. Mega Standard Pack. Nicer Deal. Nehm ich. Sind da ein paar Kings drinne für mich? Ne. Schade. Und sonst nix wirklich interessantes. Vielleicht firmly one discovered. Das hört sich gut an. Gutes Investment. Next round. War halt nochmal 5 Stück alter. Das sind alles Double. Mein Double Tag. Er macht rein gar nichts. Weil er kann kein Double Tag. Double Tag. Ne. Aber das wäre schon nice. Weil er hätte jetzt Double. Double Tag. Und dann hätte ich Double. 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 Da. Okay cool. 20.000. Puh. Okay. Das ist nach Hausnummer. Erste Karte. Die Spiele. Ja. Kann man machen. Kann man mal kurz verdoppeln. Richtig. Das ist fast Full House. Aber. Ich könnte es auch einfach so discarden. Und 4 Kings bekommen. Und ein Full House spielen. Haha. Äh. Wie dich. Ich muss unbedingt hinkriegen. Dass ich eine Hand voller goldenen Karten einfach nur spiele. Hm. Was machen wir denn da? Was machen wir denn da? Tarot Cards weiter benutzen. Das machen wir. Die Dinger müssen wir spammen wie ein junger Gott. Emperor. Ja. Emperor. Klaro. 16. Klaro. First played face card gives two more when scored. Das ist insane für mein Bild. Heißt. Irgendwas muss weichen. So. Dann. Einmal bitte. Hätte ich gerne einen Full House. Danke. Ja. Was. Let's go. Ich hab nur noch eine Hand. Fuck. Das sind 5 Kings. Okay cool. Dann können wir unsere Discards noch. Müssen wir die spammen? Eigentlich müssen wir die nicht spammen. Weil dann. Ah es sind keine 5. Sorry es sind keine 5. Das ist eine Queen. Ich hab nicht verguckt. Sorry. Mein Fehler. There we go. Jetzt sind es 5. Willst du mal mit? Okay. There we go. Gewonnen. Five of a kind. Ah mein fucking Gott. Oh mein Gott. 72.000. Danke dir. Wheel of Fortune hört sich echt lustig an. Ui. Ich werd's auch spielen ne. Use. Oh mein Gott. DNA wurde einfach mit Holographic versehen. Five of a kind. Oh mein fucking Gott. Planet X. Discards. Two random cards. Ähm. Ja. Ist okay. Weißt du was? Wir duplizieren dich. Danke. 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 Nice. Wir haben sogar 2 Queens in Ansicht gerade. Perfekt. Use. There we go. Mehr Kings. Haha. Discard. Weg mit euch. Ähm. Das sind nur Kings ne. Was machen wir denn da? 1,2,3,4,5. Heißt wir können mal die. Kurz mal. Discarden. Und hoffen das wir noch mal. Gern mit. Boah. Okay. Das ist ne Queen. Scheiße. Ich hab mich verguckt. Es war ne Queen. Dann machen wir mal. Discard. Es tut mir leid. Ich da grad für Fische. Aber das ist. Das ist zu gut. Das wäre zu gut. Wenn ich das hinbekommen würde. Da ist mein letzter King. There we go. Das dürfte ein Achievement sein. 5 Gold in the Kings. 5 auf keinen. Joker Unlocked. Nice. Und wir haben's auch fast. Wir hätten auch beinahe ein Full House. Okay. Wir gamblen auf Full House. Hab ich gehört. Ah. Kein Fall Full House. Das ist die Frage. Ich hab grad 34.000 bekommen. Deswegen. Äh. Das triggert's erneut. Das behalte ich in der Hand. Eis. Wir spielen wirklich Full House. Machen so. Und dann ist das ne nice Hand. Und wir kriegen Geld. Oh. Das wurde discarded. Nevermind. Unlucky. Yo. Alter. Mal 400. What the fuck. Hilfe. Score at least 40.000. Hermit. Doubles your money. Oh. Danke. Klaro. Wheel of Fortune. Hermit. Nochmal doubles money. Das. Das hört sich doch sehr gut an. Eos. Und dann. Wheel of Fortune. Schade. Add a negative to a random joker. Das wär praktisch. Create a random joker. Sets money to zero. Ja. Wir nehmen das hier. Oh. Rahmen. Warum Rahmen. Das schlechteste von denen. Destroy five random cards in the hand. Gained one enough. Ah ah. Destroy one random card in your hand. Add three random enhanced face cards to your hand. Ja. Guter Deal. Nehm ich. Wup. Einer. Eh King. King, King. Eeeh. Karte duplizieren. Ich kann ma. Mach ma. Käm ma. Lieb ma. Feier ma. Richtig hart. Ich seh auch gerade, dass ich einfach Dings spielen kann. Full House. Ich hab gewonnen glaube ich. Meine Vermutung. Ah fast. Einer. What the fuck. Kein einziger. King. Was ist denn da los? Oh. Wieder 9 bekommen Mercury. Ankommen in Jogas gibt es 1,5. Ich meine, ich kann nicht mitnehmen. Ich nehme nicht mit einfach. Weißt du was? Wir nehmen nicht aber mit, weil der ist eh negative. Heißt, wir können 6 Stück halten. Okay, cool. Dann können wir uns ja noch Empress kaufen. Für den Fall der Fälle dann. Und dann gehen wir in die next round. One in seven cards get drawn face down. Oh, unangenehm. Unangenehm. Guck mal, das ist ein Full House. Ich sehe jetzt erst, das ist ein Full House. Ich glaube, das spiele ich mal ganz kurz. Ein nices King und Queen Full House. Wird richtig hart reinballern. Holy shit. Wie wusste ich, die Zweier zu Multis? Nice. Obwohl, die einen King hätte ich upgraden können. Egal. Egal. Soll trotzdem reichen. Dicke. Dicke. Aber richtig. Joker unlocked. Nice. Ja, komm. Mach. Fuck it. Deck unlocked. Next base edition shop Joker becomes negative? Jo. Und wir hätten vorbekannt. Hätten wir. Aber wir könnten auch einfach Full House spielen. Und dann sollte das klappen. Weil das dürfte jetzt welches Level sein? Level 6, Alter. Bette ich war ein bisschen insane. I don't know. 47.000. Dafür noch... 28, glaube ich. Ei, ei, ei. Aber wir können wieder ein Ding spielen. Ein schön nices Level 6 Full House. Das ist, glaube ich, mein ganzer Gameplan. Und das sollte auch reichen dann. Vor allen Dingen sind alles Face Cards. Also wirklich alles. Ei, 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 ei. Nice. 200.000. Es gibt defeated upcoming. Okay. Das ist der letzte Boss. Heißt. Ich kann alles Geld raushauen, weil ich je hab. Hi Priestess. Two Planet Cards for free. Basically. Nehmen. Äh. All Cards debuffed until one Joker sold. Oh. Okay. Ja. Das ist okay. Damit kann ich leben. Ähm. Ähm. Bye bye. Ha. War schön mit dir. King, King. Und dann haben wir hoffentlich... Weiß auch was. Wir spielen auf die 10, weil es ein Multi ist. Vielleicht kriegen wir eine. Oder wir kriegen einfach zwei Jollis. Das ist auch okay. Jollis? Ne, ähm. Das sind die Jollis. Aber, ne? You get my point. Use. Earth. Level 7 Full House, alter. Mit ner Polychrom und ner Glaskarte. Play and... Please walking go, dude. Und sie ist kaputt gegangen. Magisch. Aber wir brauchen noch 20.000. Heißt. Das ist sehr machbar. Sehr, sehr machbar. Warte mal, die Queen. Ich hab ne volle goldene Hand. Okay. Well. Well. It is what it is. Cooler Abschluss. Weib auf keinen. Hell ja. Fall out. Sollte reichen. Grad so. Ha. Nice. Eins, zwei, drei. Zwei, zwei, neun, eins. Okay, aber passt. And yeah, you win. You're dealt with... You're dealt with that pretty well. Nice. Okay, danke dir, Brudi. Cool. Endless Mode. Äh, Brudi. Ne. All right. Geschafft. Cooles Game. Feier ich. Kommt vielleicht öfter. Jetzt hab ich schon zwei Esther, zwei Jacks, zwei Achten, zwei Fünfen und ne Zwei. Ich seh hier ein Muster. Vielleicht sogar so zwei Muster. Hey, hey, hey. Straight, äh, Royal Flush. Royal fucking Flush. Das ist das erste, die ich, glaub ich, je hatte. Oh mein fucking Gott. Cool. Der Small Blind wurde zerstört. Direkt lass mal ein Steam Achievement dafür bekommen. Holy shit. Dankeschön. Dankeschön.